Hallihallo So, jetzt sind wir bei diesem letzten Dungeon Hier waren wir schon einmal Und da war ja nur ein Boss Also, töten wir ihn Okay, dann halt ein Dungeon Okay, meinetwegen Aber wir haben ihn hier und wir töten damit alle Hier tut mir nichts, glaubt mir Hier gibt sowas von keine Chance Mit meinem Ultradämon Töten wir sie alle Auch nicht, du Clown hier Ja, ja Grüne Goblins können uns auch nicht tun Oh, Mann Was sind das für Penner Einfach durchgehen, komm Du kannst natürlich auf Stach angehen, du Warum riege ich mich eigentlich Ich bin noch Oh, Boss Ach, du kommst auch mal wieder Aber du hast sowas von keine Chance gegen uns Und unserem legendären Dämon Auch in Gold Warum auch, ähm Ja So Auch nicht schwer Du bist leicht Gibst zu Auch wenn du ein bisschen schneller bist als sonst Du hast keine Chance Nicht gegen unseren ultimativen legendären Dämon Ja Ach, Geister Okay Scheiben für unseren blauen Ach, die tun mir nichts Nein Okay Alles in Ordnung Nein Oh Ich glaube, hier könnte man sich einen abbrechen Das sieht doch noch irgendwas aus Ja Ja Ist aber nichts dran, oder? Muss man das vielleicht öfter machen? Ich versuche einfach Oh Tatsache Ein Regime Ein Ripp-Button Ist da unten was? Nein Da oben ist vielleicht was Man muss es einfach ausprobieren Würde ich sagen So Keine Ahnung Wo hier irgendwas versteckt ist Ob oben Ob unten Oder einfach irgendwo in der Mitte Ich würde vorschlagen Einfach mal nach Jedem Pixar gucken Und Was finden wir? Okay Hier war nichts Nein, gar nichts Bisher Tja, das kann nur Ewigkeiten dauern Ja Der kann sich nicht festhalten Habe ich gerade nicht bedacht Ja, ähm Kam da unten rein Oh, das wusste ich gar nicht Ein Talisman Und was bringt er? Oh, das ist Fang Nicht schlecht Aber das Ist mir eigentlich kaum wichtig Weil ich ihn habe Mal sehen Will ich doppelten Angriff machen Oder will ich Doppelte Rüstung? Theoretisch bringt beide Genau das gleiche Und mit Fang würde es sogar Schneller gehen Also nehme ich Fang Beim Boss Weil dann geht's schneller Da muss ich mich nicht quälen Mit endslang Kämpfen Hat sich das so gelohnt Nachzugucken? Ich hab schon zwei Sachen gefunden Und einer davon ist ein Talisman Ach Wenn hier jetzt noch was Noch war Wenn hier jetzt noch einmal was drin ist Das wird zu offensichtlich Ah, komm Ja, bei dich Okay Nichts Tolles Will ich runterfallen? Ja Ja Ja, komm So schlimm war's nicht Was kommt jetzt? Sieht mir aus wie ein großes Dungeon Oh Gott Oh Gott Sind da drin Stacheln? In diesem Oh Gott Wer hat die da reingepackt? Oh Gott Ach, die Gegner hatten wir doch schon mal In einer anderen Farbe Und ohne Blut Als normale Krabbelgegner Will ich da oben hin? Ja Ich hab letztes Mal, glaube ich, vergessen Ein paar Mal Scheiben kaputt zu hauen Oh, die kann ich nicht totschlagen Komm Bei der ersten ging's doch auch Okay Und da ist renn gar nichts Okay Hier auch nicht Das ist fies über den Stacheln Man muss es einfach ausprobieren Huhuhu Nur Geld Okay Wer ist hier? Oh nein Der Hund In Stärker Köter Stirb Ich bin mal schlau Und setz ich jetzt mal Am links ein Jetzt hab ich Treffer gekriegt Und jetzt Mit ihm wieder Oh Gott Vier Treffer tot Ja, ich bin fies Aber ich weiß Und ich genieße das Mwahaha Sowas ist toll Mehr als toll Göttlich Phänomenal Unbelievable Amazing Was kommt jetzt? Wir sind da Ähm Boss Okay Machen wir uns bereit Für einen Kampf Die Welt Über die Welt entscheidet Ja, ich bin bereit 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 Du redest gar nichts mehr Bist du stumm oder was? Was? Drei Drei Treffer Du willst mir nicht verraten, dass du Das war's nicht Auf keinen Fall Das akzeptier ich nicht I thought you might have the power To defeat General Armor Hab ich doch But you do not have Nearly enough To defeat me The great Phänomenal Lacks Die haben ihn doch Getötet The crest The crest of heaven Okay Okay Was hast du vor? Ich frag mich Was du vor hast Sag's mir, bitte Aber ich mein Drei Treffer Für diese Form Wo ich letztes Mal Tausendmal gestorben bin Ah, jetzt fängt das an Hoffe ich Ich hab voller Energie Ich hab voller Tränke No fear the wrath of heaven Wenn ich mich Verstehe Das ist Verstehe Ich will my hole